Haben Sie etwas gegen Husten? Haben Sie etwas gegen Husten? Haben Sie etwas zu verzollen? Haben Sie etwas zu verzollen? Hast du etwas zum Knabbern? Hast du etwas zum Knabbern? Gibt es Fahrscheinheftchen? Gibt es Fahrscheinheftchen? Sind Sie krankenversichert? Sind Sie krankenversichert? Haben Sie etwas Billigeres? Haben Sie etwas Billigeres? Haben Sie so etwas? Haben Sie so etwas?